Am Mittwochnachmittag rückten Polizei und Feuerwehr wegen eines vermeintlichen Brandes in Sandhausen aus. Ein Zeuge hatte kurz nach 15 Uhr starke Rauchentwicklung und herabfallende Brocken aus einem Kamin in der Philipp-Schmidt-Straße gemeldet. Vor Ort war zwar kein Rauch mehr sichtbar, jedoch ein deutlicher Brandgeruch wahrnehmbar. Die Bewohner blieben unverletzt. Vermutlich führte eine starke Verrußung des Kamins zur Rauchentwicklung. Ob es tatsächlich brannte, bleibt unklar. Ein Schornsteinfegermeister wurde zur Überprüfung und möglichen Reinigung hinzugezogen.